Sie schnarchen und wachen gerädert auf. Sie schlafen 8 Stunden und fühlen sich trotzdem wie gerädert. Schnarchen ist nur ein Symptom. Schnarchen klingt harmlos, ist aber oft ein Warnsignal. Wenn Sie nachts die Atemwege verengt haben, entstehen nicht nur Geräusche, es kommt auch zu kleinen Atemaussetzern, die den Schlaf unterbrechen können. Die Folge ist Tagesmüdigkeit, Konzentrationsprobleme, erhöhter Blutdruck, besonders kritisch, wenn zusätzlich Reflux oder Allergien die Schleimhäute anschwellen lassen. Wer regelmäßig schnarcht und sich morgens nicht erholt fühlt, sollte das ärztlich abklären lassen, bevor der Körper leise dagegen steuert.